Range Rover Sport. Groß und mächtig seine Erscheinung, kraftvoll und souverän sein Antritt. Ein Auto für adelige Großgrundbesitzer, Landgrafen und Stadtbarone. Oder für Bürgerliche, die nicht auf den Euro gucken müssen. Dieser Prestigewagen kostet Geld. In der Anschaffung und beim Tanken. Ein V8-Kraftwerk verhilft dem 2,5-Tonnen SUV zu Fahrleistungen auf PKW-Niveau. Dafür säuft er aber wie die Königsfamilie nach der Fuchsjagd. ÖAMTC-Testgelände in Saalfelden, Österreich. Hier können wir den absoluten Grenzbereich eines Fahrzeugs ausloten. Und der ist schnell erreicht. Flottes Kurventempo mag der Range nicht. Reifenquälend schiebt die schwere Fuhre haltlos über die Vorderräder. Kein Wunder, bei dem Gewicht. Dafür verkörpert der Wagen Überholprestige. Wenn sich diese Front in den Rückspiegel schiebt, sucht man freiwillig das Heil auf der rechten Spur. Einmal in Fahrt ist der Koloss kaum noch zu bremsen. Er ist bärenstark, aber wenig agil. Stets wimmern und jammern die Reifen. Immerhin macht das Eindruck. Das Sport im Namenszug darf man nicht überbewerten. Der Range ist kein Sportwagen. Einfach ausgedrückt, geradeaus hoi, in der Kurve pfui. Wer mit seinem SUV sportlich fahren will, kommt um einen Porsche Cayenne oder BMW X5 nicht herum. Dieser Wagen ist Überfluss, Verschwendung und Luxus pur. Massivbauweise innen und außen. Besonderer Clou, die Luftfederung. Per Knopfdruck lässt sich das Fahrwerk vom Straßenbetrieb zum Offroad-Fahren anheben. Innen ist der Range wie ein britischer Club auf vier Rädern. Nichts wirkt hier billig. Da können sich Porsche und BMW eine Scheibe abschneiden. Schäffiges Lümmeln ist die typische Sitzposition im Range. Das Gestühl ist bequem und bietet zudem ausreichenden Seitenhalt. Großzügige Platzverhältnisse verhindern Klaustrophobie. Vorne wie hinten. Üppig der Gepäckraum. Bei Bedarf verschwinden hier bis zu 2013 Liter. Ebenfalls üppig der Verbrennungsraum von Jaguar. In 4,4 Litern Hubraum entstehen stolze 299 PS. Genug Leistung für souveränes Durch-die-Gegend-Gondeln. Wer jedoch glaubt, ein Luxusliner wie der Range sei nur was für Straße und höchstens ein paar Waldwege, der irrt. Dank cleverer Fahrhilfen wie Hill Descent Control verlieren sogar steilste Bergabfahrten ihren Schrecken. Bergabfahrkontrolle und Elektronik regeln den Wagen sicher den Berg hinunter. Der Hammer ist das von Land Rover patentierte Terrain Response System. Das ist ein Offroad-Computer, der Motormanagement, Automatikgetriebe, elektronisch gesteuerte Mitten- und Hinterachsdifferentialsperren sowie die Luftfederung steuert. Derart gerüstet zeigt sich der Range Rover Sport als zuverlässiger Partner im Offroad-Gewühl. Mit eher knappen 22,7 cm Bodenfreiheit meistert er aber auch fiese Verschränkungspassagen. Irgendwie ein abgefahrenes Bild, eine knapp 70.000 Euro teure Luxuskarosse durch die Botanik zu quälen. Egal ob 70 cm tiefes Wasser oder loser Untergrund, der Range wühlt sich durch. Range Rover Unvernunft müsste er eigentlich heißen, denn dieser Wagen lebt ausschließlich in großen Dimensionen. Egal ob in den Punkten Innenraum, Spritdurst oder Anschaffungspreis. Dieser Range ist zwar protzig, aber trotzdem Understatement. Nur das Gewicht und den immensen Benzinverbrauch finden wir nicht gentlemanlike.